Wenn man bei dem neuen Song von unserer Königin Aili war einfach wieder so die Perspektiven tauscht, dann kriegen die Lieder von ihr immer übelst die andere Bedeutung. Klingt jetzt so, wie wenn ein Pikmin' Boy alles übelst bereuen würde. Hast mich so geliebt, aber ich find ohne dich seh ich einfach so hässlich aus, so hässlich aus, wenn... Auch wenn ich jetzt mit ihr bin, sie liebt und küsst sich dabei hässlich aus, ich seh hässlich aus, beeey... Oh, die Giesel pick me.